BR 2020 Jetzt ist Tocolino-Zeit. Das bin ich. Eine kleine Raupe. Du sollst nicht nass werden. Die Sonne scheint. Super zum draußen spielen. Es regnet ja. Hat es schon wieder aufgehört? Ah, der Herr Schmetterling. Der Weg ist frei. Das ist ja ein seltsamer Regen. Du musst doch mal sehen, wo der herkommt. Florina, du lässt es hier regnen. Hä? Wow. Was habt ihr denn? Guck doch mal, Florina. Da. Oh, wie schön. Ein Regenbogen. ARD Text im Auftrag von Funk